beim Auto, Blechbello. Ich bring da e paar Bandl mit. Dut ganz schön ziehen da herunt. Willkommen bei Vinzenz mit Leberkas. Was kann ich für Sie tun? Dirnt so, es zirkt. Mit Treißel fangt ma sich ziemlich schnell an Zug ei. Grüß euch beinand. Danke, dass der Gemeinderat sich Zeit genommen hat für uns. Es geht um ein gemeinsames Anliegen. Um was geht's, Lies? Der Manfred beantragt e Windrad, damit se den Leberkas vom Bäcker frieren können. 15 Millionen Liter. Ein Windrad erzeugt im Jahr 15 Millionen Kilowattstunden Strom. Damit können wir den Leberkas eifrieren. Aha. Schau da die Lehrling an, Quirin. So ein fauler Hund. Sechs Leberkassemmel Mittag fressen und dann noch eins aa noch schlafen. Des hätt's bei uns damals net gegeben. Höchstens e Trumm Scheen für alle. Ja, Korbi, dafür haben wir mittags immer drei, vier Zigaretten geraucht. Außerdem is ja jetzt der Beck dann bald zu. Da kann ma schon mal e bissel mehr essen mittags. Ja. Mei. Ach, geh. Die Jugend heutzutag. Tür zu! Somit ist der Antrag fürs Windrad stattgegeben. Danke an die Metzgerei Beck, alle Mitarbeiter für die schöne Zeit und es sei gesagt, Brotzeit holen bei euch war immer ein schönes Erlebnis. Leberkas in Scheiben, in Keile geschnitten, in Hälften. Danke, Beck! Alter, chill mal, wir haben e Paprika-Leberkas aa. Au. Ich bin aber kein Veganer net. Außerdem hab ich gesagt, du sollst die Tür zumachen. Und ich hab schlecht geschlafen und hab deswegen rote Augen. So eine Laus. Nach dem Verlust der Konditorei Kraus wollen wir den Fehler nicht noch einmal begehen und können somit unverzüglich die 15 Millionen Liter Leberkassbrat einfrieren. Liebe Ismaninger, 2 Jahre Beck-Leberkassbrat für alle! Semmeln, Brezen und Senf gehen alle auf mich! Also dann, Mahlzeit! Es ist so traurig, dass der Beck zumacht. Aber es ist so geil, dass die das machen. Moment, wer hätt denn a Tofuwurscht da? Oder Ketchup auf den Leberkas? Oder auf die Wiener? Oder auf die Weiße? Ja! Ich hab gesagt, ihr sollt die Tür zumachen!